Es ist gut, dass wir hier sind, sagt Petrus auf dem Berg der Verklärung, als er plötzlich Jesus als den von Gott gesandten Erlöser und Messias erkennt. Es ist gut, dass wir hier sind, wir als Gemeinde der Pfarreiengemeinschaft Tiebenbach-Treffestein-Bieberbach. Es ist gut, dass wir hier sind, als Gemeinschaft von Menschen, die ihren Glauben im Beten und Singen bezeugen. Wir begegnen Jesus Christus im Hören des Wortes und in der Mahlgemeinschaft. Und wir gehen gestärkt und ermutigt wieder hinein in unseren Alltag. Wir gehen sozusagen den Berg hinunter, in die Weiten des Lebens, mit all seinen Aufgaben und all seinen Herausforderungen. Wir dürfen sicher sein, wir gehen nicht allein, auch dann nicht, wenn wir die Nähe Gottes einmal nicht spüren. Auch nicht, wenn unser Glaube und unser Vertrauen auf Gottes Güte auf die Probe gestellt wird. Es ist gut, dass wir hier sind. Lasst uns beten. Barmherziger Gott, wir suchen dich. Du gibst unserem Leben Orientierung und Ziel. Wir bitten dich, stärke unseren Glauben, damit wir auf deinen Sohn hören, ihm im Glauben folgen und mit ihm einst auch verherrlicht werden. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Herr ist und Leben schafft von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Genesis. In jenen Tagen stellte Gott Abraham auf die Probe. Er sprach zu ihm: Abraham. Er sagte: Hier bin ich.
Er sprach: Nimm deinen Sohn, deinen einzigen, den du liebst, Isaak, geh in das Land Moria und bring ihn dort auf einem der Berge, den ich dir nenne, als Brandopfer dar. Als sie an den Ort kamen, den ihm Gott genannt hatte, baute Abraham dort den Altar, schichtete das Holz auf. Abraham streckte seine Hand aus und nahm das Messer, um seinen Sohn zu schlachten. Da rief ihm der Engel des Herrn vom Himmel her zu und sagte: Abraham, Abraham. Er antwortete: Hier bin ich. Er sprach: Streck deine Hand nicht gegen den Knaben aus und tu ihm nichts zu leiden. Denn jetzt weiß ich, dass du Gott fürchtest. Du hast mir deinen Sohn, deinen einzigen, nicht vorenthalten. Abraham erhob seine Augen, sah hin und siehe, ein Witter hatte sich hinter ihm mit seinen Hörnern im Gestrüpp verfangen. Abraham ging hin, nahm den Witter und brachte ihn statt seines Sohnes als Brandopfer dar. Der Engel des Herrn rief Abraham zum zweiten Mal vom Himmel her zu und sprach: Ich habe bei mir geschworen, Spruch des Herrn, weil du das getan hast und deinen Sohn, deinen einzigen, mir nicht vorenthalten hast, will ich dir Segen schenken in Fülle und deine Nachkommen überaus zahlreich machen, wie die Sterne am Himmel und den Sand am Meeresstrand. Deine Nachkommen werden das Tor ihrer Feinde einnehmen. Segnen werden sich mit deinen Nachkommen alle Völker der Erde, weil du auch meine Stimme gehört hast. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Rom. Liebe Schwestern und Brüder, ist Gott für uns, wer ist dann gegen uns? Er hat seinen eigenen Sohn nicht verschont, sondern ihn für uns alle hingegeben. Wie sollte er uns mit ihm nicht alles schenken? Wer kann die Auserwählten Gottes anklagen? Gott ist es, der gerecht macht. Wer kann sie verurteilen? Christus Jesus, der gestorben ist, noch mehr, der auferweckt worden ist. Er sitzt zur Rechten Gottes und tritt für uns ein. Wort des lebendigen Gottes.
Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. In jener Zeit nahm Jesus Petrus, Jakobus und Johannes beiseite und führte sie auf einen hohen Berg, aber nur sie allein. Und er wurde vor ihnen verwandelt. Seine Kleider wurden strahlend weiß, so weiß, wie sie auf Erden kein Bleicher machen kann. Da erschienen ihnen Elia und mit ihm Mose, und sie redeten mit Jesus. Petrus sagte zu Jesus: Rabbi, es ist gut, dass wir hier sind. Wir wollen 3 Hütten bauen, eine für dich, eine für Mose und eine für Elia. Er wusste nämlich nicht, was er sagen sollte, denn sie waren vor Furcht ganz benommen. Da kam eine Wolke und überschattete sie, und es erscholl eine Stimme aus der Wolke: Dieser ist mein geliebter Sohn, auf ihn sollt ihr hören. Als sie dann um sich blickten, sahen sie auf einmal niemanden mehr bei sich, außer Jesus. Während sie den Berg hinabstiegen, gebot er ihnen, niemandem zu erzählen, was sie gesehen hatten, bis der Menschensohn von den Toten auferstanden sei. Dieses Wort beschäftigte sie, und sie fragten einander, was das sei, von den Toten auferstehen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, die Bibel ist ein Buch von gesammelten Gotteserfahrungen. In ganz unterschiedlichen Bildern und Erlebnissen wird das in Worte gefasst, was Menschen an Erfahrungen mit Gott in ihrem Leben gemacht haben. Da ist beispielsweise die Rede von Gott als Retter, als Schild, als feste Burg, in der Menschen sich bergen und geborgen fühlen können. Da berichtet jemand von Gott als dem guten Hirten, der die Menschen, seine Herde, auf gute, saftige Weide führt. Da wird Gott erfahren als Licht und als Heil. Vor wem sollte man sich dann noch fürchten? Da wird aber auch nicht verschwiegen, dass Gott nicht begreiflich ist, dass er scheinbar auch unendlich weit weg sein kann, dass Menschen sich nicht nur von der Welt und den Menschen, sondern auch von Gott verlassen vorkommen. Es gibt unzählige Gotteserfahrungen. Alle Bücher der Bibel erzählen davon. Auch die 3 Bibeltexte des heutigen 2. Fastensonntags. Auch sie berichten von unterschiedlichen Gotteserfahrungen. Abraham wird von Gott auf die Probe gestellt. Er wird, wie es in den Worten des vergangenen 1. Fastensonntags heißt, versucht. Er soll das Liebste, das er hat, seinen einzigen Sohn Isaak, opfern. Unbegreiflich, unverständlich, ja unmöglich, was Gott da von Abraham verlangt.
Da hilft es auch nicht, dass Gott im letzten Moment doch noch verhindert, dass es Abraham wirklich tut. Aber weil Gott gesehen hat, dass Abraham sogar zum Äußersten bereit gewesen wäre, verspricht er ihm, ihn zahlreich und zum Segen zu machen. Der Apostel Paulus schreibt, ist Gott für uns, wer ist dann gegen uns? Paulus, der die junge Kirche zunächst verfolgte, ist sich sicher, ohne Gott vermögen wir nichts, mit Gott vermögen wir alles. Den Aposteln Petrus, Jakobus und Johannes wird sogar noch eins draufgesetzt. Sie erleben Jesus verklärt. Bei ihm sind Mose und Elia und sie vernehmen die Stimme aus dem Himmel. Dieser ist mein geliebter Sohn, auf ihn solltet ihr hören. Liebe Schwestern und Brüder, die Aufzählung von Gottes Erfahrungen könnte man weiterführen. Auch wir selbst, Sie und ich, hätten von so manchen Erfahrungen mit Gott zu berichten. Auch in unserem Leben gibt es die Situationen, in denen wir entweder ganz und gar uns Gott nahe fühlen oder auch von Gott ganz weit entfernt uns fühlen. Wie immer unsere Erfahrungen mit Gott auch gelagert sein mögen, ob wir Gott da in unserem Leben positiv oder negativ empfunden haben, wir sollten uns die Verheißungen der heutigen Bibeltexte gut einprägen. Wenn wir an Gott festhalten, wenn wir gar bereit sind, auf seine Stimme zu hören, wenn wir ihm auch das Kostbarste nicht vorenthalten, dann ist uns sein Segen in Fülle versprochen. Wenn wir an Gott festhalten, dann haben wir einen, der für uns bei Gott eintritt. Und das ist kein geringerer als der Sohn Gottes selber. Und wenn wir auf den Sohn Gottes hören und wenn wir uns an seiner frohmachenden Botschaft ausrichten, wenn wir ihm Glauben schenken, dann wird uns zwar nicht alles Schwere aus dem Weg geräumt, dann wird uns zwar auch nicht alles Schwere abgenommen, aber dann dürfen wir uns der Nähe Gottes und seiner Liebe und seiner Güte gewiss sein. Dann dürfen wir auch in der finstersten Finsternis darauf vertrauen, mit Gott an unserer Seite kann uns nichts passieren.
unseren Glauben an Gott, den Vater, an Jesus Christus, den Sohn und an den Beistand, den Heiligen Geist. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Guter Gott, wir leben in einer Welt ständiger Veränderungen, in der wir alle nach Sicherheit und Grund suchen. Wir bringen vor dich die Anliegen der Menschen unserer Zeit und rufen, Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, neben Zeiten der Anspannung brauchen wir Zeiten der Ruhe und der Besinnung. Hilf uns in dieser vorösterlichen Bußzeit zu spüren, was uns wirklich gut tut. Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, jeder erlebt neben glücklichen Augenblicken auch Situationen der Enttäuschung, der Verzweiflung und der Verlassenheit. Schenke uns Mut, auch für die schweren Zeiten. Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, als Menschen sehnen wir uns nach Glück und Geborgenheit. Lass uns mündig werden und schenke uns Menschen, die für uns da sind. Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, viele Menschen haben schwere Krisen zu bestehen durch äußere Katastrophen oder Krankheit oder Leid. Schenke ihnen Aussichten, die Mut und Hoffnung machen. Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, in unserem Glauben und in unserer Kirche stehen wir immer wieder in der Gefahr, zu sehr festhalten und bewahren zu wollen. Schenke uns den Mut, uns auf neue Glaubenserfahrungen einzulassen. Herr, steh uns bei. Gott, unser Vater, in einem Augenblick der Stille tragen wir dir auch unsere ganz persönlichen Anliegen vor, die Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, die Anliegen aller Menschen guten Willens. Herr, steh uns bei. Guter Gott, du bist für uns Anfang und Ende. Höre auf die Bitten, die wir dir vorgetragen haben, und erhöre sie durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn.
Allmächtiger Gott, durch die Gedächtnisfeier von Jesu Tod und Auferstehung schenkst du uns Heil und Segen. Wir bitten dich, was du jetzt unter heiligen Zeichen wirkst, das vollende an uns in deinem Reich, wo Jesus Christus, dein Sohn und unser Herr, mit dir lebt und Herr ist von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater im Himmel, zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn ihr habt den Jüngern seinen Tod vorausgesagt und ihnen auf dem heiligen Berg seine Herrlichkeit kundgetan. In seiner Bekehrung erkennen wir, was Gesetz und Propheten bezeugen, dass wir durch das Leiden und mit Christus zur Auferstehung gelangen. Durch ihn rühmen wir deine Größe und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Geheimnis des Glaubens, deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und
ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, aller Schwestern und Brüder, die hier versammelt sind, und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit der Familie Königsberger an die beiderseitig verstorbenen Eltern, mit Josef Urmüller und seine verstorbene Mutter, an den verstorbenen Minister Karl Killermann, mit der Familie Gabriel an die verstorbene Emma Bimmer, mit Gundi Milczewski an ihren verstorbenen Bruder Josef, sowie mit Conny Koller und ihre verstorbene Mutti Else Schuller. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist die überallmächtige Harte der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Erfahrungen mit Gott, liebe Schwestern und Brüder, heißt, dass Gott nahe ist. Auch wenn wir das manchmal nicht spüren, auch wenn wir meinen, von der Welt und von Gott verlassen zu sein. Erfahrungen mit Gott, das heißt, Gott lässt uns nicht allein. Gott ist mit uns. In Jesus Christus hat er uns das ganz begreiflich machen wollen, sichtbar, spürbar und erfahrbar machen wollen. Beten wir mit diesen Worten und in seinem Namen zu seinem und zu unserem Vater im Himmel. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen.
Seht, Gottes geliebten Sohn, auf den wir hören sollen. Seht, Jesus Christus, der gekommen ist, um die Schuld aller Menschen der ganzen Welt hinwegzunehmen. Seht und bekennt, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, wir waren Gäste am Tisch deines Sohnes und ihr war der Herr unseres Mahles. Wir bitten dich, lass uns unseren Lebensweg auf ihn hin gestalten und so zum Mitwirkenden werden an der Umsetzung der heilenden und frohmachenden Botschaft in unserer Welt. Lass uns voll Zuversicht seine Gegenwart in und um uns erfahren. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ein Blick in die kommende Woche. Ich lade ganz herzlich ein zum Mitbieten der Kreuzwege an diesem Sonntag um 13.30 Uhr in Irlach, um 17 Uhr hier in Treffelstein. Am kommenden Freitag, am ersten Freitag im März, ist der Weltgebetstag der Frauen. Wir begehen um 18 Uhr hier in der Pfarrkirche in Treffelstein den üblichen Wortgottesdienst zu diesem Weltgebetstag. Herzliche Einladung dazu nicht nur an die Frauen, sondern auch an alle Mitglieder unserer Gemeinschaft. An diesem Sonntag wird auch das Hirtenwort unseres Bischofs zur vorösterlichen Bußzeit erscheinen. Sie können dies im neuen Pfarrbrief nachlesen oder auch im Internet. Ich empfehle es Ihnen sogar. Liebe Schwestern und Brüder, es gibt immer wieder Gottes Erfahrungen, Zeichen seiner Nähe. Wir dürfen sie überall erfahren, aber geballt und konzentriert hier in der Kirche, in der Feier der Gottesdienste, wenn wir ihm ganz nahe sein können. Und zwar persönlich, allein, aber auch und gerade in Gemeinschaft. Wir dürfen ihn erfahren, wenn er uns seine guten Wünsche mit auf den Weg gibt, seinen Segen. Geht deshalb mit der Ansage, dass Gott uns wichtig nimmt und deshalb sein Tun mit unserem Tun verbindet. Geht also mit der Ansage, dass Gott durch uns handelt und nicht ohne uns den Hunger nach Gerechtigkeit in dieser Welt steht. Geht mit der Absage an alle Trägheit, die die größte Sünde der Gegenwart ist. Geht mit der Absage an alle Feigheit, die uns daran hindert, den Mund aufzutun für die Stummen und Schwachen. Geht mit der Absage an alle Ungerechtigkeit im Kleinen und im Großen, die wir so oft als selbstverständlich hinnehmen. Geht mit der Zusage, dass Gott bei uns ist, dass er mit uns ist, wenn wir in seinem Namen hinausgehen und handeln. Geht mit Gottes heilender und frohmachender Zusage. Geht mit seinem Segen, mit dem Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet. Gottes Segen in euch und durch euch wirkt